In diesem Video zeige ich dir, wie du dein Mundstück mit dem Blatt zusammenbauen kannst. Wie du hier siehst, gibt es zwei verschiedene Blattschrauben, die man auch Ligaturen nennt. Die erste Variante ist ein Band aus Leder oder Kunstleder mit einer Schraube. Die zweite Variante ist eine Metallklammer mit zwei Schrauben. Zuerst zeige ich dir, wie du die Ligatur mit einer Schraube verwendest. Nimm das Mundstück so in die Hand, wie du das hier siehst. Dann nimmst du mit der anderen Hand die Blattschraube und schiebst sie so auf das Mundstück, dass die Schraube rechts unten ist. Jetzt richtest du die Blattschraube so aus, dass der Mittelpunkt, den die Pfeile zeigen, genau in der Mitte des Mundstücks ist, so wie du es hier siehst. Mit dem Zeigefinger, siehe Pfeil, hältst du jetzt die Blattschraube fest, damit sie nicht verrutschen kann. Jetzt nimmst du das Blatt genauso wie ich in die freie Hand. Fasse das Blatt niemals ganz vorne an, wo es sehr dünn ist, da es sehr leicht kaputt gehen kann. Fasse es genau so an, wie du es hier bei mir siehst. Jetzt schiebst du die Blattschraube vorsichtig nach vorne, damit du das Blatt zwischen Blattschraube und Mundstück hindurchführen kannst. Wie du hier siehst, fasse ich das Blatt dann von hinten an, wenn ich es vorne nicht mehr anfassen kann. Fasse es auf keinen Fall vorne an der Spitze an. Jetzt ziehst du das Blatt vorsichtig nach hinten, sodass es möglichst in der Mitte des Mundstücks aufliegt und vorne ein kleiner schwarzer Rand bleibt. Wenn du das Blatt korrigieren musst, mache es immer am hinteren Ende des Blattes, nicht vorne an der Spitze. Dann hältst du das Blatt und das Mundstück mit Daumen und Zeigefinger der einen Hand fest, um dann die Blattschraube nach hinten ziehen zu können, ohne dass das Blatt wieder verrutscht. Wenn die Blattschraube ganz hinten ist, kannst du das Blatt nochmal vorsichtig einrichten, so dass es genau in der Mitte des Mundstücks ist und vorne der kleine schwarze Rand zu sehen ist. Dann fixierst du wieder das Blatt und das Mundstück mit Daumen und Zeigefinger und drehst die Schraube fest zu, damit sich das Blatt nicht mehr bewegen kann. Wenn sich doch noch etwas bewegt, kannst du das Blatt seitlich noch hin und her schieben und dann nochmal die Schraube fest anziehen. Das war's schon. Wenn du das Blatt wieder herausnimmst, gehst du in umgekehrter Reihenfolge vor. Zuerst die Schraube öffnen, dann das Blatt vorsichtig herausziehen und dann erst die Blattschraube vom Mundstück nehmen. Jetzt zeige ich dir das Ganze noch mit der Metallschraube, weil dort die Schrauben jetzt nach rechts oben kommen. Bei der Klammer ist es ganz wichtig, dass du auf keinen Fall zuerst das Blatt auf das Mundstück legst, weil du sonst mit der Schraube, die du über das Blatt schiebst, das Blatt beschädigen kannst. Du hältst das Mundstück wieder mit der einen Hand fest und schiebst die Blattschraube jetzt so auf das Mundstück, dass die Schrauben rechts oben bei dir sind. Dann schiebst du wieder die Blattschraube etwas nach vorne, um das Blatt zwischen Mundstück und Schraube hindurchführen zu können. Auch hier gilt wieder, fasse das Blatt auf keinen Fall vorne an der Spitze an. Wenn du es hin und her schieben musst, fasse es hinten an und schiebe zur Not die Blattschraube etwas weiter nach vorne. Richte das Blatt wieder so aus, dass es in der Mitte des Mundstücks ist und dass du den kleinen schwarzen Rand vorne gut sehen kannst. Dann schraubst du beide Schrauben zu, so dass das Blatt fest im Mundstück verankert ist. Auch hier kannst du wieder an den Seiten des Blatts korrigieren und dann die Schrauben noch etwas fester zuschrauben. Wichtig ist, dass an diesen beiden Stellen, die die Pfeile hier markieren, immer ein kleiner Spalt übrig bleibt. Also dass nicht Metall auf Metall steht, weil du sonst das Blatt nicht richtig festschrauben kannst. Wenn du hier keinen Spalt mehr hast, musst du die Blattschraube noch weiter nach hinten ziehen, damit ein kleiner Spalt übrig bleibt. Wenn das nicht möglich ist, passt deine Klammer nicht zu deinem Mundstück und du musst dir eine Klammer besorgen, die besser passt. Ansonsten wird dein Blatt im Mundstück rutschen und das ist gar nicht gut, weil du beim Spielen dann große Probleme haben wirst. Beim Auseinanderbauen wieder zuerst die Schraube aufschrauben, das Blatt herausnehmen und erst dann die Blattschraube vom Mundstück nehmen, damit du das Blatt nicht beschädigst. Nach dem Spielen musst du das Mundstück unter fließendem Wasser abspülen. Außerdem kannst du das Wasser durch die Öffnung des Mundstücks fließen lassen, vielleicht sogar noch mit einer kleinen Bürste das Innere des Mundstücks reinigen.
Natürlich spülst du auch das Blatt gut aus und die Blattschraube, die du ebenfalls mit einer Bürste reinigen kannst. Danach lässt du vor allen Dingen das Blatt gut trocknen, bevor du es wieder in das Mundstück einspannst. Am besten wäre es aber, das Blatt nicht im Mundstück eingespannt zu lassen, sondern separat aufzubewahren, am besten in einer dafür vorgesehenen Hülle. Ich wünsche dir jetzt viel Erfolg und viel Freude mit deinem Instrument.